Ja, ich weiß, über diesen Hitchcock-Klassiker ist schon so viel erzählt worden. Unzählige Dokumentationen und Hintergrundinfos prägen die Fanlandschaft. Aber wetten, dass ich hier noch einiges draufsetzen kann? Herzlich willkommen zu Movie. Ich mache keinen Hehl daraus. Es ist mein Lieblingsfilm von Hitchcock. Wir schauen uns kurz die Mediengeschichte an, dann die Fortsetzung und das Remake, die Matte Paintings, coole Fakten unter anderem zu den Darstellern und natürlich die beliebten Filmfehler. Des Weiteren verrät uns später David Dietrich, welcher andere große Regisseur sich zu seinem Meisterwerk von Die Vögel hat inspirieren lassen. Zum Schluss präsentiere ich euch so umfassend wie nur irgend möglich das alternative Filmende von Die Vögel. The Birds startete am 28. März 1963 in den USA landesweit in den Kinos. Es war übrigens der erste Film, der mit dem Filmfirmennamen Universal Pictures eingeführt wurde, nachdem die Namensänderung von ursprünglich Universal International vollzogen wurde. In Deutschland startete Die Vögel wenige Monate später am 20. September 1963. Die deutsche TV-Erstausstrahlung des Films fand im Rahmen der Spielfilmreihe Das Filmfestival am 6. Dezember 1967 in der ARD statt. Eine erste Wiederholung folgte 10 Jahre später am 8. Februar 1977 in der NDR-Reihe Das Gruselkabinett. Durch die Firma Universal 8 erschien The Birds in den USA auf Super 8 Film und später auch in Deutschland durch Piccolo Film. An dieser Stelle gebe ich kurz rüber zu unserem Andreas, der uns genauer erzählen kann, wie die Vögel das Super 8 Medium eroberten. Hallo Jan, schön, dass du mich fragst. Ja, es hat diesen Film auch auf Super 8 gegeben. Und diese Fassung sah dann so aus. Die erste Veröffentlichung erschien bei Universal 8 in den USA. Die Firma Piccolo Film hat dann diese Fassung übernommen und auch Revue Film hat diese Fassung auch übernommen. Und Revue Film hat sogar noch eine kleine extra 33 Meter Schwarz-Weiß-Stumm-Version rausgebracht, die nannte sich Angriff der Vögel. Das Cover und ein paar kleine Szenen könnt ihr mal eben hier sehen. Und was soll ich dazu sagen? Wer will ja schon einen Stumm haben? Also diese Fassung ist echt gut geschnitten, hat noch relativ gute Farben und ja, die Bildschärfe geht so, könnte ein Tick besser sein. Aber es hat auch noch eine Komplettfassung gegeben, und zwar aus Italien. Die war auf 6 Spulen, aber die war nicht ganz komplett. Es fehlten ungefähr 15 Minuten aus dem Film. Und diese Fassung einzudeutschen war eine absolute Katastrophe. Also unglaublich, dass man überhaupt so eine Kopie für eine Veröffentlichung verwendet hat, ja. Und so viele Hacker und Macken, die da drin waren. Aber wenn sie dann mal deutsch war, machte sie schon Spaß. Aber es hat wirklich Stunden gedauert, diese einzudeutschen. Und das Nonplusultra war dann die Komplettfassung aus Deutschland. Und das war eine Umkehrkopie. Leider gibt es davon nur eine Handvoll, aber diese Kopien sind ziemlich schön. Also, am besten seid ihr bedient mit dieser Fassung. Wer sie ergattern kann, schlagt zu. Die ist echt toll. Und nun zu dir zurück, Jan. Bis bald. Vielen Dank, Andreas. Und nun zu den VHS-Videoveröffentlichungen. 1987 erschien Die Vögel erstmals als Großbox im Rahmen der Hollywood Collection durch CIC Video in den Videotheken. Im Rahmen der Sonderreihe Golden Classics wurde Die Vögel später für den Kaufmarkt verwertet. Auch erschien in 1994 eine Neuauflage der Hollywood Collection als Kaufkassette. Eine vierte VHS-Veröffentlichung fand, vom neuen Master abgetastet, in 1999 im Rahmen der Hitchcock 100-Reihe durch Universal Pictures Home Entertainment statt. Die DVD-Erstveröffentlichung fand nur 2 Jahre später, am 20.10.2001 im Rahmen der Hitchcock DVD Collection Box statt. Es folgten viele weitere Veröffentlichungen auf diesem Medium. Und mit dem Zeitalter der Blu-ray kam erst die wirkliche Qualität zu Hause an. Die Limited Edition der Hitchcock Collection bildete am 1.11.2012 den Start und zog weitere Veröffentlichungen des Films einzeln und in Boxen, alle durch Universal Pictures, nach sich. Und zum Abschluss der Mediengeschichte ist ein ganz besonderer Genuss natürlich die 4K-Variante des Films. So erschien der Film am 9.12.2021 als Einzel-4K Blu-ray und am 12.12.2024 als Teil der Six Movie Collection in dieser großartigen Bildqualität. Hitchcock war grundsätzlich kein Freund von Fortsetzungen oder Remakes. Er sah seine Werke als in sich abgeschlossene Kunstwerke, die ein Thema oder eine Stimmung vollständig ausdrückten.
Dennoch ließen die Fortsetzungspläne zu Die Vögel nicht nach, bis Anfang der 90er Jahre durch den aufkommenden Tierhorrorboom das Projekt als TV-Thriller wieder angegangen wurde. So entstand 1994 der niedrig budgetierte Die Vögel 2 – Die Rückkehr. Dieser spielt viele Jahre nach den Ereignissen des Originals in einer kleinen kalifornischen Küstenstadt namens Lands' End. Eine direkte Verbindung zu den Figuren des ersten Films gibt es nicht, aber das Motiv der plötzlichen, unerklärlichen Naturgewalt ist wieder da. Der Film ist interessant, weil er versucht, an den Mythos des Originals anzuknüpfen, dabei jedoch ganz andere Schwerpunkte setzt und filmisch wie thematisch deutlich schwächer bleibt. Eine besondere Kuriosität ist die Besetzung von Tippi Hedren. Sie tritt hier in einer Nebenrolle auf, allerdings nicht als ihre frühere Figur Melanie Daniels, sondern als neue, unabhängige Rolle namens Helen. In späteren Interviews bezeichnete Hedren den Film im Rückblick als sehr negativ. Auch war sie nicht zufrieden mit der kleinen Rolle, da sie ursprünglich durch eine andere Filmgeschichte geködert worden war, indem sie als Melanie Daniels in einer größeren Rolle zurückkehren sollte. Ebenso ist anzumerken, dass Regisseur Rick Rosenthal in den Credits nicht genannt werden wollte, da er mit dem letztendlichen Ergebnis ebenfalls nicht zufrieden war. Ein weiteres spannendes, ebenso niedrig budgetiertes Beispiel für ein inoffizielles Remake bzw. moderne Neuinterpretation ist der 2006 entstandene Die Vögel Attack from Above. Dieser greift die zentralen Motive des Originals auf, versetzt sie aber in ein zeitgenössisches, realistischeres Setting. Im Gegensatz zum Original ist die Bedrohung hier wissenschaftlich erklärbar. Die Natur rächt sich nicht geheimnisvoll, sondern reagiert auf menschliche Nachlässigkeit und Krankheiten. Die Handlung und Bildsprache nehmen deutlich Bezug auf Hitchcocks Klassiker. Eine besondere Verbindung zu Hitchcocks Film ist dabei die Besetzung von Rod Taylor in einer Nebenrolle. Zwar ohne Bezug auf seine damalige Rolle als Mitch Brenner, aber als eine bewusste Reminiszenz an das Original. Durch Taylors Mitwirkung wird dieser Film zu einer Art symbolischen Brücke zwischen dem klassischen und dem modernen Vogelhorror, auch wenn diese Neuinterpretation inhaltlich unabhängig ist. Zu guter Letzt, 2007 wurde eine weitere Adaption des Buches von Daphne du Maurier mit Naomi Watts in der Hauptrolle und Martin Campbell als Regisseur angekündigt. Zustande kam diese interessante Produktion leider nie. Die Vögel ist ein echtes Effektfeuerwerk. Schon alleine die erste Szene des Films beinhaltet einen Effekt von real zur Studiokulisse. Verlässliche Angaben sprechen von mehr als 400 Trickeinstellungen, darunter Composites, Rückprojektionen, optische Drucke, Vogeltricks und nicht zuletzt die legendären Matte Paintings von Albert Whitlock. Die Matte Paintings wurden traditionell auf Glas oder großformatigen Platten gemalt und anschließend über Compositing-Verfahren mit dem real gefilmten Material kombiniert. Kommen wir zum großartigen Cast des Films, und da gibt es auch einiges zu erzählen. Beginnen wir mit Suzanne Pleshette, die die Rolle der Lehrerin und besten Freundin der Brenners, Annie Hayworth, verkörpert.
Susanne war eine charismatische Schauspielerin aus New York, die ihre Karriere am Broadway begann und bald auch in Hollywood Fuß fasste. Neben Filmrollen in Abenteuer in Rom, Letigo oder Zotti das Urviech war sie vor allem im Fernsehen erfolgreich. Als Emily Hartley in The Bob Newhart Show erhielt sie Emmy-Nominierungen und prägte eine ganze Sitcom-Ära. Ihre markante Stimme machte sie auch zur beliebten Synchronsprecherin. Und wenn wir gerade über Annie sprechen, der reale Drehort rund um das ikonische Schulgebäude des Films ist das Potter Schoolhouse. Hier entstanden die Außenaufnahmen. Durch Schnitt und Matte Paintings erscheint es im Film, als läge die Schule direkt über der Bucht. Dabei sind die einzelnen Drehorte in Wirklichkeit weit voneinander entfernt. Darlene Conley war unter anderem auch in Das Tal der Puppen und Archie und Harry zu sehen. Im TV wurde sie ab 1988 in der Rolle der Sally Spectra in der TV-Serie Reich und Schön eine legendäre Ikone der Soap-Welt. Die Außenaufnahmen der Farm von Dan Fawcett entstanden bei Valleyford. Das Farmhaus und das zugehörige Gelände existieren allerdings nicht mehr. Als Orientierung für Locations-Touristen helfen die markante Baumreihe und ein Ranchgebäude im Hintergrund. Richard Deacon ist oft für seine Darstellungen von ernsthaften, manchmal komisch steifen Charakteren bekannt, die er in zahlreichen Filmen und Fernsehsendungen verkörperte. Deacon liebte das Kochen und war als Kochbuchautor sehr erfolgreich. Sein Buch über das Kochen mit der Mikrowelle verkaufte sich über 1,7 Millionen Mal. Nicht immer deutlich im Bild ist der Deputy Sheriff Al Malone, der durch Malcolm Atterbury verkörpert wird. Den hatten wir doch mal in Der unsichtbare Dritte gesehen. Erinnert ihr euch? Das ist ja komisch. Was? Dass der Pilot da drüben sein Pulver verspritzt, wo schon abgeerntet ist. Auf meinem Parkplatz ist mal einer ausgerutscht und hingefallen, der hat mich schwer verklagt, auf Schadenersatz. Na, wer hat ihn erkannt? Ja, es ist der Captain des LAPD in Erdbeben, der Sergeant Lou Slade suspendieren muss. Hier in Die Vögel verkörpert er den Restaurantbesitzer Deke Carter. Und genau dieses Restaurant gehörte damals im realen Leben Mitch Zenkisch. Dieser erlaubte die Dreharbeiten unter 3 Bedingungen. Die Filmstadt heißt Bodega Bay, der männliche Hauptcharakter trägt den Namen Mitch und Zenkisch erhält eine kleine Sprechrolle. Was ist passiert, Mitch? Ist von einer Möwe angegriffen worden. Von einer Möwe? Noch ein Ratemal mit Jan. Wer ist das kleine Mädchen rechts im Bild? Na klar, Morgan Brittany. Bevor sie mit 10 Jahren hier in Die Vögel auftrat, war sie unter anderem in TV-Serien The Twilight Zone und Playhouse 90 zu sehen. Später sorgte sie in 56 Folgen als intrigante Catherine Wentworth in der Kultserie Dallas für mächtig Unruhe. Ich werde ihn noch bekommen. Ob die Vögel da schon eine Vorahnung hatten? Ich habe den Eindruck, Sie halten das für sehr amüsant. Die hysterische Mutter im Restaurant wurde durch Doreen Lang im Alter von 47 Jahren verkörpert. Sie sind die Ursache für das Unheil. Ihr Leinwanddebüt gab sie 1956 tatsächlich auch unter der Regie von Alfred Hitchcock in Der falsche Mann. Was geht hier vor? Los, mach den Bett. Die Besuchszeit ist gleich vorbei. Hier. Ja, ist das klar? Ja. Einen weiteren Auftritt absolvierte sie 1959 in Hitchcocks Der unsichtbare Dritte als Thornhills Sekretärin. Teile. Na, so schlimm ist es Ob wieder wir von nicht. einer Taxe nehmen, Herr Thornhill? Für den kurzen Weg? Wenn Sie wüssten, wie erledigt ich bin. Ich habe denselben Weg. Fahren Sie mir nach. Den doch etwas schnöseligen, spontanen Bargast im Tides Restaurant stellte Joe Mantell dar. Mantell wurde 1956 als bester Nebendarsteller für Marcy Oscar nominiert. In Chinatown verkörpert er Jack Gitts Kollegen Lawrence Walsh und spricht den legendären Satz „Forget it, Jack, it's Chinatown". Genau hier kam der 1951er Plymouth Cranbrook Belvedere zum Einsatz. Durch das Benzin und die Zigarre ausgelöst entstand das Feuer und die fatale Kettenreaktion bis hin zur Explosion der Tankstelle. Elizabeth Wilson verkörperte im Alter von 41 Jahren die Kellnerin Helen Carter im Restaurant. Es war zwar ein kleiner, aber doch ikonischer Auftritt. Wehe denen, die sich schon am frühen Morgen erheben und sich dem Trunke ergeben. Was passiert oder was ist hier los? Wir führen hier bloß Krieg, Sam. Dieser unscheinbare Koch, der sich kurz aus der Küche bemühte, war Del McKinnon. Er war Schauspieler und vor allem wegen seiner markanten Stimme ein vielseitiger Synchronsprecher mit einer über 50 Jahre währenden Karriere.
Verkörpert wird dieses Mädchen durch Janie Russell, die als Kinderstar in der CBS-Sitcom Dennis die Margaret Wade verkörperte. 1993 war sie in der Verfilmung dieser Serie mit dem Titel Dennis natürlich auch mit von der Partie. Bei dem Fahrzeug, in dem dieses Mädchen gemeinsam mit Melanie und Casey Schutz sucht, ist ein 1960er Dodge Polara Hardtop Wagon. Der freundliche Fisherman, der Melanie ins Boot hilft, ist niemand Geringeres als Doodles Weaver, der Onkel von Schauspielerin Sigourney Weaver. Erwarten Sie etwa, dass ich das glaube? Ach, glauben Sie doch von mir aus, was Sie wollen. Was wollen Sie eigentlich? Ich dachte, das wüssten Sie. Ich will mein Leben genießen. Die Synchronisation von Tippi Hedren in der Rolle der Melanie Daniels übernahm Edith Schneider. Schneider war als Stammsprecherin von Doris Day und Ava Gardner bekannt. Auch für Maggie Smith in Sister Act, Vera Miles in Psycho, Anne Bancroft in Das Kuckucksei oder in TV-Serien wie Falcon Crest und Dallas. Melanies Kostüm wurde durch Kostümdesign-Legende Eddie Heath entworfen. Die Kostümfarbe ist dabei schwer zu beschreiben. Sie selbst nannte es Nilwasserfarbe. Das im Film getragene Kostüm ist dauerhaft im Museum of Style Icons in Newbridge zu sehen. Es ist ja möglich, dass Sie hinter Fischen her waren, wie Sie sagen. Charles McGraw spielt den Fischer Sebastian Scholes. In Spartacus spielt er den brutalen Marcellus, den Spartacus im Aufstand tötet. 1963 war er zudem Lieutenant Matthews in Eine total verrückte Welt zu sehen. Gleich kommen wir zu dem hochinteressanten alternativen Filmende und den lustigen Filmfehlern. Aber interessant sind natürlich immer wieder die Inspirationen eines Films auf die späteren Werke anderer Regisseure. Hier betrachten wir Regisseur John Carpenter und sein Werk The Fog, der Nebel des Grauens. Dazu begrüße ich David Dietrich. John Carpenter ist ein großer Fan des Regisseurs Alfred Hitchcock und mag und schätzt seine Filme unglaublich. Er mag auch Howard Hawks, er mag auch andere Filmemacher, aber Hitchcock nimmt bei vielen Filmemachern eine besondere Stellung ein. Und da John Carpenter auch in derselben Stadt quasi Filme dreht, war es irgendwie naheliegend, dann vielleicht mal den ein oder anderen Hitchcock-Drehort aufzusuchen und ihn selber für die eigenen Horrorgeschichten zu verwenden. Dabei wollte Carpenter vor allem auch dieses Gefühl der kalifornischen Küste einfangen, das viele Leute so gar nicht kennen. Man kennt es aus Filmen, ne? Auch wenn jetzt klar einige sagen, hey, Goonies wurde in Oregon gedreht. Ja, spielt aber auch an derselben Küste. Ne? Das ist einfach nur ein Stück über Kalifornien. So, ist immer noch derselbe Küstenverlauf, sieht alles gleich ähnlich aus, wird nur ein bisschen kälter. So, macht aber denselben Eindruck. Es geht um dieses Klima, das in Kalifornien herrscht, diese komische Mischung am Meer zwischen kalt und warm, ja, manchmal besonders heiß, dann auch in den speziellen Monaten. Diese karge Landschaft, die dann doch wieder irgendwo dann plötzlich wieder Wälder hat und Gestrüpp und Bäume, diese verwinkelten, skelettartigen Küsten, ja, die sich da entlang ziehen, die halt ja auch die Fantasie anregen, zum Beispiel halt für Piratengeschichten wie in die Goonies oder halt auch für Horrorgeschichten, ne, unglaublich geeignet sind. Und Carpenter wollte halt seinem Idol Hitchcock folgen und an den Orten drehen, wo er die Vögel gedreht hatte. Weil die Vögel auch der Film eine ganz eigene Atmosphäre besitzt, was die Auswahl der Drehorte betrifft. Auch wenn man immer wieder klar auch anführen muss, klar, da wurden auch viele Matte Paintings verwendet. Aber zum Beispiel die Anfahrt von Tippi Hedren Richtung Bodega Bay, das ist alles vor Ort gedreht oder vor einer Rückprojektionsleinwand. Ne? Damals hat man das aus Lichtgründen gemacht, teils. Aber selbst das Bild für die Rückprojektion musste ja von vor Ort stammen, von Bodega Bay. Und Bodega Bay liegt in einer grünen, auch etwas unnatürlichen wirkenden Landschaft an der Küste Kaliforniens und hat so eine eigene Atmosphäre aus, ja, ich nenne das immer so Nebel,
Da ist möglich, dass Nebel auftaucht, ne? Was für Carpenters The Fog natürlich dann auch mit entscheidend war. Es ist viel Gischt, es ist viel stürmisches Meer. Oft ist das Meer stürmisch, obwohl dabei gleichzeitig Sonnenschein herrscht. Ja? Es sind seltsame Wetterverhältnisse oder auch manchmal extreme Wetterverhältnisse, weil der heiße Wüstenboden, der heiße Wüstenwind der kalifornischen Wüsten und Umgebungen um den Bundesstaat herum, der ganzen Nationalparks, das trifft da halt auf das kalte Meer. Ne? Und das ergibt ein ganz eigenes Wettergefühl. Und das versucht man in Filmen immer wieder einzufangen und das auch für seine Filme zu nutzen. Und so hat Carpenter sich dann entschieden, einige Szenen, kleine Szenen in Bodega Bay zu drehen, ne? Unter anderem eine im Hafen mit dem Schiff als seine Hauptdarsteller quasi nach dem Fischkutter Ausschau halten. Aber er wollte auch in der Nähe von Point Reyes und Umgebung, das ist der eigentliche Drehort von The Fog, was aber nur Luftlinie 55 Kilometer von Bodega Bay entfernt ist. Ja. Dort wollte er auch einige Szenen drehen und einfach so dieses Gefühl dann auch von die Vögel wieder einfangen. Diesen Film hatte er dabei, was den visuellen Stil betrifft, immer im Hinterkopf. Ja? Dass man eine ähnliche gruselige Atmosphäre schafft, dass man sich langsam herantastet, dass man mit diesen großen, weiten Bildern dieser großen blauen Meeresfläche, der Sonne und auch der grünen und vor allem auch mit seltsamen Gestrüpp und Bäumen besetzten Flächen, dann dem auch gerecht wird. Zum Beispiel ist eines der markantesten Wahrzeichen, nicht immer gleich identifizierbar, wenn man sich nicht mit der Thematik ein bisschen beschäftigt. Das sind diese wirklich wortwörtlich knochigen Äste diverser Baumsorten, die dort vor Ort stehen und die am Meer halt etwas karg wirken, oft die dann vereinzelt vorkommen und dann etwas skelettiert wirken. Nicht immer viel Laub haben, wahrscheinlich auch aufgrund des Windes und der Wetterverhältnisse, aber im Wald dann gedrungen sind. Da ist der Wald dicht, das sehen wir auch in The Fog. Ja. Aber direkt am Meer ist es oft, wirkt es wie ein Skelett, das da steht. Ja, und ich habe mich mal erkundigt, das sind sogenannte Monterey-Zypressen und auch diverse Eichensorten, die da stehen und die einfach dieses gruselige Gefühl miterzeugen. Ja. Und deswegen ist es auch naheliegend, dass jemand wie John Carpenter, der ein unglaubliches Gespür für Atmosphäre hat, an demselben Ort dreht wie Alfred Hitchcock, nämlich in Bodega Bay. Herzlichen Dank, David, für diesen wieder mal wunderbaren Input. Wir befinden uns am berühmten Filmende von Die Vögel. Die letzte Einstellung, wie wir sie heute kennen, zeigt unsere Protagonisten langsam in Melanies Sportwagen davonfahren, während sich an den Straßenrändern, Bäumen und Leitungen unzählige Vögel sammeln. Hitchcock ließ damit bewusst offen, was geschieht. Haben sie überlebt? Wird es wiederkommen? Alles bleibt im Ungewissen. Doch tatsächlich war ursprünglich ein anderes Ende vorgesehen. Laut Drehbuch und Aussagen von Drehbuchautor Ethan Hunter sah die Fassung so aus. Auf dem Weg hinaus aus Bodega Bay passieren sie die Verwüstungen. Ein umgeworfener Schulbus, zerstörte Fenster, Polizeiwagen in Flammen, Tote in Häusern, Spuren eines regelrechten Kriegers. Vor ihnen blockiert eine Barrikade. Mitch steigt vorsichtig aus, schiebt die Sperre beiseite. Die Vögel flattern auf, aber greifen nicht an. Sie fahren weiter. Auf den kurvigen Bergstraßen hebt sich plötzlich ein Schwarm. Die Vögel fliegen direkt auf den Wagen zu. Sie stoßen auf das Verdeck. Schnäbel hämmern durch den Stoff, Lichtstrahlen stechen durch die Risse. Dann reißt das Verdeck zurück. Die Tiere kreisen wild über dem Fahrzeug. In diesem Moment mündet die kurvenreiche Straße in eine lange Gerade. Mitch tritt aufs Gas, rast ohne Verdeck durch die Vögelschwärme. So lassen sie die Bedrohung hinter sich. Der Abstand wird größer. Laut Drehbuch blicken alle gespannt nach vorne in einen großartigen, erleichternden Sonnenaufgang. Wir sehen das Auto schnell in die Ferne fahrend, Fade out. Drehbuchautor Hunter erzählte in einem Interview zusätzlich eine Variante, in der Casey fragt, ob in San Francisco auch Vögel sein werden. Mitch antwortet, I don't know.
Jetzt stellt sich natürlich die Frage, warum wurde dieses spektakuläre Ende gestrichen? Hitchcock soll es schlicht für zu aufwendig gehalten haben. Tatsächlich wäre es ein immenser, gar unmöglicher Aufwand gewesen. Einsatz von hunderten Vögeln, Helikopteraufnahmen, weitere Special Effects, viel Zeit und Geld wären nötig gewesen. Stattdessen entschied Hitchcock sich für das heute bekannte kurze, aber symbolisch starke Bild, das Schweigen nach dem Sturm und die Flucht ins Ungewisse. Ich danke euch fürs Zuschauen, freue mich schon auf die kommende Ausgabe, wieder mit einem großartigen Film. Nun wünsche ich euch noch viel Spaß bei den Filmfehlern von Die Vögel. Ich verabschiede mich, bis zum nächsten Mal bei Movio. Euer Jan. Ciao. Rissalty, rustlety, now, now, now. With every stroke she shed a tear. Rissalty, rustlety, hey Johnny Dossalty. Rissalty, quality,